ich wirklich war, baden-württembergischer Paar. Das macht uns so froh, denn ihr liebet uns so. Eins mit Himmel, du unterschieße Topf und Stutz, aber auch der Kastner auf der Sauna. Herr Waldvogel, ich darf ja sagen, gell? Lasset sie alles raus. Aber bitte, bitte, dann schwätzet sie wenigstens gescheit Deutsch. Und für immer steht mein Herz in helle Flamme. Wir hätten uns doch alles genommen. Unser Land, unsere Ehre, unser Stolz und unsere Knöpfli. Wir hätten uns aufgefressen mit eurer Maultasche. Wir zwei gehen lebenslang zusammen. Unsere Liebe ist ein himmlisches Geschenk. Nonnenfutzler. Was für Fürth? Nonnenfutzler. Kann man dir essen? Na ja, genauso wie Bodenspitzler. Jetzt kommt tatsächlich der heikelste Moment. Die Erneuerung des Eheversprechens. Tätet sie es nun mal machen. Und sie? Zur Sicherung der inneren Ordnung und um uns vor kultureller Invasion durch Badener zu schützen, gründe ich die patriotische Organisation Schwaben gegen die Badisierung des Schwabenlandes. Kurz die Schwa-ge-ba-de-Schwa. Dann gründ aber ich die Baggischwadiba. Alles Badische muss raus! Alles Schwäbische muss raus! Das ist meins! Das ist meins! Die sind halt anders. Ach, Herr Waldvogel, wisst ihr? Sie haben auch etwas, was ich nicht hab. Ehrlich? Ja. Wisst ihr, wenn man halt immer bloß in seinem eigenen Saft schmort, also komm ich auch nicht weiter.
Das ist wie mit den Viecher. Wenn kein Neid Blut dazukommt, dann wären die Viecher blöd. Waldvogel, mit Ihnen, Dani.